Komm mit mir raus und spiel mit mir bald, wir beide haben momentlich Spaß überall. Und wenn es dann regnet, das macht uns nichts aus, wegen Regenwetter bleiben wir nicht zu Haus. Schnapp dir den Ball und leih mich drauf an, Leinenpflicht ist wichtig und ich halt mich daran. Oh ja, dann gehen wir zusammen durch die Stadt Rossausfeld und zu tun, was uns am allerbesten gefällt. Spielen, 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 los.